Wetter wird gegessen. Eieiei, ist das ein Schiedwetter. Es ist wirklich ein bescheidenes Wetter. Ne, Carla? Jetzt würde ich auch gehen, oder? Ist das eklig, ne? Mausi, du holst immer alle Nüsse weg. So viel Nüsse holst du weg. Guckt mal, wie das regnet. Ist ja der Wahnsinn. Ich fahr gleich noch zum Aldi und hol Nüsse.